Du warst mein Bruder, Nick. Ich half dir bei der Flucht aus dem Institut. Wir gingen gemeinsam. Wenn ich dein Bruder wäre, wüsste ich es. Das alles haben wir nur diesem verdammten Funkgerät zu verdanken. Der Festlandbewohner. Super. Du ballerst ein bisschen rum und denkst, du bist ein Held. Das ist unser Kampf. Unsere Insel. Todesvorhersagen für Far Harbor und das Zentrum der Insel. Es ist schade. Sie sollte sich auf sich und ihr neues Leben konzentrieren. Bin ein Detektiv. Ich sollte dich finden. Du bist was? Was ist, wenn du das nächste Mal nicht hier bist, hä? Oder das Mal danach? Entweder kommen wir Harbor-Bewohner allein zurecht, oder wir treten zusammen die lange Reise an. Nö. Oder ist das dann nur wieder irgendwas für welche Fallensteller? Ich weiß es nicht mehr. Wieso ist jetzt auf einmal die Musik aus? Mal unterschätzt. Wirf alles, was du nicht mehr tragen kannst, in meine Richtung. Muss ich nicht, Nick. Aha. Da oben is noch a Haus, was ma erkunden kennen. Schau. Sehr interessant. Probieren ma wieder mei andere Waffe, da hammer noch immer so viel Schuss. Legen wir los. Oh. Noch kannst du weglaufen. Irgendwann laufen sie alle weg. Ja, ja. Das sagen's dann alle. Absalomon, keine Ahnung. Ja, dafür. Kreislauf auch im Ballon. Dafür hat's ihm jetzt den Kopf zerrissen. Brauchen ma alles net. Oh, der hat da unten grad sehr gut gespeist, ha? Naja, nemme ma mit. Für was, weiß ich zwar noch net, aber wir werden's brauchen. Ah, da is ja noch was, schau. Da is nix. Jetzt wieder die ganzen Dorfdeppen wieder aufgeweckt. Toll. Spricht es zu dir? Verdammt. Hab die Spur verloren. Jetzt werden wir noch speichern. Gut denn, dass das läuft. Alter! Wart einmal, wir haben ja zwei Level-Ups, genau. Nick, ich hab grad selber zu tun. So, das war Nummer 1. Ah, ich kann's riechen. Das Blut. Du musst das nicht tun. Uah! Da oben. Wieso sind denn die Trotteln so schnell? Das halt ich jetzt net aus. Tue der Welt hier einen Gefallen. Naja, net unbedingt, Nick. Wir sind grad ein bissel im Nachteil, trotz dessen, dass wir schon einen erledigt haben. Dirndl. Sein, die du siehst? Man sollte das Zeug wohl nicht verkommen lassen. Nö, das tun wir auch nicht. Oh, da ist noch einer. Aber wir werden jetzt da mal schnell die Zeit nutzen. Aus Fallout wird KO-out und wir werden da schnell die Waffen ein bissel in Schuss bringen, die wir noch nicht brauchen oder die wir brauchen. Oh, Experte. Danke. Cool. Boah. Und das nenn ich mal an Inhalt. Dylan-Notiz. Mara, ich habe deine Sachen, aber diese Fallensteller schnüffeln rum und ich lasse mich auf keinen Kampf ein, wenn ich allein bin. Ich hab den Kram in einem alten Grab verbuddelt. Du weißt, welches ich meine. Bring 'ne Schaufel mit. Okay. Ja, es kann dann eigentlich nur da irgendwo sein, das alte Grab. Na, schauen wir mal. Ah, das ist gut, einmal ohne Power-Rüstung für ein paar Minuten. Da bist du gleich ein bissel flexibler. Mal weg. Ah! Jetzt hab ich. Ich bin so dumm. Egal. Jetzt hab ich die gute Harpune hingemacht. Aber trotzdem tat's mir jetzt jucken, was für ein Grab. Ja gut, wir nehmen die Power-Rüstung aber wieder mit, die ist schon ein bissel sehr wertvoll, gell? Für das, dass wir's da im Dreck stehen lassen. Aber warte mal. Da waren wir aber noch nicht. Ein altes Grab, aber was für eins? Vor allem, wo? Oh. Ein paar kleine Wölfle. Meister, was ist denn da drinnen? Wahrscheinlich nix. Jetzt da. Ja. Da ist ja einiges da. Das wär's. Wo könnte dieses Grab sein? Ich weiß es nicht. An zweiten Stock hat er das Gebäude net, gell? Nö. Jetzt mal ein bissel was kochen, gell? Aber auch nur wegen die Erfahrungspunkte, wegen was anderem nicht. Oh. Das ist alles pochierter Angler, 17er. Komm her. Sehr schön. Dann Ribeye Steak. Passt. Aber wo ist dieses Grab? Ne? Also, wir haben keine Waffen auf, wir haben ja keine Waffe dabei, so. Da waren wir ja. Nö. Kein altes Grab für Kenny. Toll. Wow. Na gut. Lass dir all die PS mal nicht zu Kopf steigen. Na, na, Nick. Da wollt ich noch her. Ich sag einmal. Jetzt vergeben wir doch schnell die zwei Dingens da. Oh. Wir sind nicht allein. Die gehen uns nicht mehr auf die Nerven. Also, wenn er's gewusst hätt, was ich vorhab. Ui, du bist schon narrisch. Was war das? Ja, du hast das schöne Kopf. War wohl der letzte. Bin ja froh, dass ich die zwei Level-Ups ja irgendwann einmal benutzt hab. Meinst du? Endgültig weg? Ich glaub schon, ich muss schauen, ich. Oh. Jetzt da. Geschafft. Ich seh, was du bist. Ich seh's. Ihr seid ja ganz sympathische Herren. Da haben wir wieder ein Safe. Das ist ja wie ein Fundbüro. So. Ja. Hat jetzt wieder verhinderte Katze geknurrt? Ah, dass sowas gibt. Er traut sich was. Die sind da zu zweit, diese Idioten. Jetzt wird's. Dann machen wir zuerst erm komplett. Blut. Färbt den Boden rot. Ja! Mein Gott. Tu nicht so künstlich. Nicht automatische Gewehre, probieren wir einen verlässlichen. War's das? Du hast echt Eier. Naja, hattest Eier. Was zum? Fremde. Und direkt wieder entwischt. Musstest einfach wiederkommen, was? Ja. Tja, wenn es nicht anders geht. Wo ist denn der jetzt hergeflogen? Hingeflogen? Na ja gut, wir haben ja da zwei. Wir haben ja da auch noch zwei. So, jetzt hab ich's eich wieder gegeben. So. Was is dann da? Wart amal, Rayberry Point. Sagt ma was. Nur weiß ich nimmer was. Da is die Levelgrenze da vorn, das weiß ich schon. Ah. Da gibt's a kleines Rätsel. Leuchtturm von Broke's Head. Gut, dann gehn ma mal die eine Quest von der Seefahrerin an. Wir werden uns jetzt aber mal wieder ins Commonwealth vertschüssen. Und da mal a bissel was anderes machen zwischeneini. Ich will a bissel Abwechslung haben. Weißt, also a bissel dort, a bissel da. Perfekt. Perfekt hat er das gemacht, der Burli. Gepökelter Reithirsch, hammer, sehr gut. Oh. Oh, da kriegen ma einiges zusammen. Schau. Kleber können ma immer brauchen. Kaffee hammer, glaub ich, net so viel diesmal. Espresso. Nö. Und vor allem, wir a bissel was verkaufen von dem ganzen Schas, was ma jetzt wieder haben. Psycho-Jet. Brav. Wie hört sie auf? Naja. Ah. Können ma da? Können ma das net mit einer Mod ausstatten? BZW? Na. Okay. Moment, die Fallensteller-Sachen. Genau, da können ma uns später eine zusammenstellen. Ja, unser Heldin wird ausschauen wie der größte Penner. Ah, weg. Oder wieder a bissel was wegtun. Weg. Brauchen wir. Immer wieder a bissel aufpassen, weil wenn ich was wegtu, was ich brauch oder was mir gefällt, dann krieg ich en Anfall. So, dann. In der nächsten Ausgabe werden wir wieder mal zurückkehren ins Commonwealth. Ich will ein paar Sachen machen, außer natürlich die da in Far Harbor nicht funktionieren. Und vor allem wollen wir ein bissel was verkaufen. Also, wenn dir das gefällt, was ich da mach, dann bist herzlichst eingeladen, mich beim nächsten Mal wieder ein bissel zu begleiten. Warte mal, ich tu das Fleisch nur um alles. Wir werden's sicher wieder brauchen, irgendwann einmal. Spätestens dann, wenn wir von dem ganzen Schas nix mehr haben. Wow, und so schnell sind wir wieder einige Kilo runter. Schön. Sehr gut. Also dann, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, du bist wieder dabei und bis bald.